Bitte. Der entscheidende Punkt ist, dass Sie einen Begriff von Gewalt haben, der nicht dem meinen entspricht. Sie können über eine solche Gewaltform schreiben und dagegen polemisieren. Sie können aber wahrscheinlich nichts anfangen mit einer Definition, die da heißt, Gewalt ist erstmal eine sozialökonomische Kategorie. Das heißt, über Gewalt verfügt derjenige in einer Gesellschaft, der über Grundstruktursetzung einer Gesellschaft verfügt. Das sind Eigentumsverhältnisse, das sind Machtstrukturen, das sind bestimmte Institutionen, Verfügungsgewalt dort und dort und dort. Wer hat Eigentum gehabt, wer hat Verfügungsgewalt gehabt, etc., etc. Wohl nicht Studenten. Also die sozial-ökonomische Struktur der Gewalt ist nicht bei den Studenten erstmal zu finden. Es ist eine Gesellschaftsstruktur, die in sich die Gewalt produziert, reproduziert, unvermeidlicherweise, weil sie so ist, wie sie ist. Und sie prägt den Terrorismus. Sie ist in sich voll mit Terrorismus geladen. Was ist denn der Arbeiter, wenn er am frühen Morgen zum Arbeitsplatz muss? Um 6 Uhr aufstehen muss, um 7 Uhr rein muss in den Bus, um 6:45, wenn er in der Nähe ist, oder noch früher. Der ist in sich voll geladen. Womit ist er geladen? Er hat gerade einen Tee geschafft oder einen Kaffee und eine Zigarette oder noch eine zweite Zigarette und ist sauer, stinksauer von oben bis unten. Er muss wieder rein in die Scheiße, 8 Stunden, dann kommt er nach Hause, danach geht er ran, vielleicht ein bisschen Fernsehen, ein bisschen essen, ein bisschen Fernsehen, vielleicht mal kurz ins Bett gehen. Ganz etc. besonders sauer sind die Arbeiter auf den Terrorismus. Nun wollen wir jetzt gleich mal, ich will jetzt den Zusammenhang erstmal herstellen, sozialökonomische Struktur einer Gesellschaft, die in sich Gewalt hat, die nicht gewaltlos ist, sondern voller Gewalt. Jetzt Gewalt verstanden als sozialökonomische Kategorie. Ob Sie damit einverstanden sind, sei jetzt erstmal dahingestellt. Jetzt kommen wir zur politischen Form der Gewalt. Und das ist Resultat, also das ist These, Sie können das Gegenteil behaupten, aber wenn eine sozialökonomische Struktur ist, die Latenz von Gewalt in sich trägt und die Gesellschaft damit prägt, so kommt es zu Formen der Gewalt. Und da gibt es die verschiedensten. Da gibt es natürlich auch die Gewalt derjenigen, die glauben, dass sie legal die Macht ausüben. Und von den vielen illegalen Tätigkeiten der Organisationen, die legal die Macht in den Händen haben, darüber brauche ich nicht mit Ihnen zu reden, die haben Sie kennengelernt in Berlin, besonderer Höhepunkt 67, halt, was zur Erschießung von Ben Ohnesorg führte. Da war eine legale Demonstration, angekündigt, alles was dazugehört, und plötzlich wird von A bis Z illegal eine Polizeiaktion durchgeführt, um eine Demonstration zu zerschlagen und einen Despoten gut nach Hause kommen zu lassen, der heißt Schah von Persien. Diesen Zusammenhang dürfen Sie nicht aus dem Blick verlieren. Und ich schließe jetzt erstmal ab mit einer Bemerkung. Wenn Sie es sich so leicht machen, gewissermaßen den Blick zu werfen auf die Demonstration, gewissermaßen die Meinung wurde dort schon in Gefahr gebracht, und von dort aus die Linie ziehen bis zu den Terroristen, mir natürlich freundlicherweise noch zugestehen, ja, ich weiß, dass Sie damit nicht zu identifizieren sind. Damit machen Sie es sich verflucht einfach. Sie gehen von der Wurzel einer Gesellschaft weg. Und gerade um die Wurzel geht's. Die Wurzel ist, wie sind die Verhältnisse, aber die das erzeugen. Rudi, du kannst... Und das Erzeugen ist der Punkt, an dem wir diskutieren sollen. So, und Sie nicht nur an einer Ecke stehen bleiben. Ja, wenn man das wieder so aufeinander häuft, gibt so einen Effekt zugunsten des Herrn Walden ein. Ich will... Würden Sie das bedauern, Herr Nenning? Ja. Ich würde es gar nicht bedauern. Aber das ist für die Struktur schlecht. Aber ich möchte mal was dazwischen sagen. Bitte. Folgendes dazwischen sagen. Das schaut so aus, vereinfacht, als ob man sagt, es gibt strukturelle Gewalt in dieser Gesellschaft in ungeheurem Ausmaß. So. Daraus folgt, dass Terror gerechtfertigt ist. Und das halte ich also als guter, braver, langweiliger Sozialdemokrat für eine ungeheuer falsche Schlussfolgerung, vor allem für die Arbeiterbewegung. Ich kann doch nicht vor mir wegschieben, was da einige wenige Leute getan haben, hat einen ungeheuren Schaden
für die Sache des Sozialismus, für die Sache der Arbeiterbewegung angerichtet. Aber wer sind diejenigen, da muss man ja da sagen, Ursachen? das kann immer noch falsch sein. Das heißt, eine so allgemeine, richtige Ursache wie strukturelle Gewalt in der Gesellschaft führt noch überhaupt nicht dazu, dass ich sagen kann, eine Taktik oder Strategie, die darin besteht, dass man zurückschießt, ohne Da gibt's Aussicht auf keinerlei Erfolg, Legitimation dafür. Nicht die Also, geringste. und gerade die Arbeiter, deren Arbeitsleid so bewegt Herr zitiert Nenning, wird, genau die machen wir schießen uns ja nicht so Die haben einfach. andere politische Formen gefunden, die vielleicht Ja, auch nicht ich- irrsinnig wirksam sind. Also, aber wer will ganz denn? anders. Wer will dann Ja, da muss das aber Ja, auch klar gesagt Strauß werden. und will's da- haben. Ich will's Es passt anders ihm. mal sagen. Am Also, da Tag muss vor der man's- Wahl, was passt dir denn gerade Da das muss man Berlin? es aber So auch muss mal das. ganz klar sagen. Wer hat das Interesse daran? Hat er das Interesse, dass geschossen wird? Ja, Habe ich und das das Interesse? Sagen Aber es gibt besteht andere auch Interessen. darin, dass man in sich selber blickt und sagt, Ja, ich ist bin da etwas verantwortlich. falsch gemacht worden? Kann man das so von sich wegschieben? Kann man sagen, wir haben überhaupt nichts Im Gegenteil, damit zu tun. ich habe vieles damit zu tun. Und ich Also, möchte jetzt sind wir beim ja, ich Kern. möchte dem Walden Strukturelle Gewalt gerecht ist werden. unbestritten. Wenn er sagt, Wahrscheinlich sogar von ihm. wenn er sagt, ihr habt was damit zu tun, sage ich ja, ohne weiteres. Es ist Wäre eine richtig, Schande, es zu ja, bestreiten. es ist richtig, dass aus den Entwicklungen, die 68 eine Strömung, eine Linie ist, die sich Stadtguerilla nennen, die sie Terroristen nennen, die sich selber Terroristen nennen. Das bezweifle ich gar nicht. Der Rudi hat eine Erklärung gegeben. Was mich stört, ist nicht das zu gestehen, nicht nur zu gestehen, und für mich ist das Problem aber viel komplizierter. Nämlich, ich bin selber viel pazifistischer als Sie. Das Problem für mich ist also liegt nicht in einer verbalen Verurteilung oder nicht, sondern ich stehe zu Mescalero, Herr Walden. Ich nicht. Ich weißt du nicht, ich Sag stehe. ein bisschen, was das ist. Mescalero ist dieser berühmte Student, ich halte ihn einer der größten geistigen Köpfe der Bundesrepublik, weil er das alles so in Gang gebracht hat, der also nach dem Attentat auf Buback gesagt hat, klammheimliche Freude, und dann eine Entwicklung macht und das verurteilt. Ich stehe nicht zu diese, so wie er es formuliert hat, indem ich hätte es anders formuliert, ich sage nur, er hat was auf den Punkt gebracht, dass es eine Generation gibt, die in sich Hass hat. Zu dieser Generation gehöre ich. Ich habe Hass gehabt und habe in sehr vielen Augenblicken Hass. Und das müssen Sie sich jetzt anhören. Warum? Wenn Sie es wissen wollen, warum hat diese Generation eigentlich Hass? Sonst werden Sie nicht erklären. Na, warum denn? Warum Ja, denn? das Sagen werde Sie ich. doch mal. Ja, das werde ich. Nicht wegen der Gewaltverhältnisse, von denen Herr Dutsch Nee, gesprochen hat? Das kann ja, doch wohl nicht sein. so in Ich meine, der das ist Form das nicht. ja- Wird nicht einmal von Sie so verstanden. Nee, aber er hat ein Jahr beschrieben. Es fing an mit Tomaten, dann ging es mit, ja. Dieses gleiche Jahr habe ich ja auch erlebt. Für mich beschreibe ich dieses Jahr mit, es fing an mit Bomben auf Vietnam und nochmal Bomben auf Vietnam und eine Hilflosigkeit, eine totale Hilflosigkeit, das Bild permanent reproduziert zu kriegen, demonstrieren rechts und links, sagen aufhören, aufhören, und keiner hört und es wird nicht aufgehört. Dann sage ich gebe es zu, in mich selber habe ich mich gefragt, was ist die effizienteste Form, die Vietnamesen zu unterstützen? Ich sage nicht, dass das, was von der Roten Armee-Fraktion die effizienteste Form ist. Ich sage, hier ist der gemeinsame Nährboden und zu dem stehe ich. Ich wollte den Vietnamesen am effizientesten helfen gegen diejenigen, die in Vietnam gekämpft haben, die Amerikaner, und gegen alle, die sie in Europa unterstützt haben. Und zwar gesagt haben, hier verteidigen sie die Freiheit. Dass ein Völkermord die Freiheit verteidigt wurde. Das ist ein Punkt, an der sich die westliche Zivilisation nicht herauslavieren kann. Wenn es heute Terroristen gibt, dann gibt es die, weil es den Vietnamkrieg gegeben hat. Und nichts anderes. Denn da hätten wir Tomaten schmeißen können, wir hätten jemanden unterbrechen können oder nicht. Das hätte nicht zu diesem Gewaltpotenzial geführt, weil dieser Hass der Ohnmächtigkeit, den wir
alle verspürt haben, die gegen diesen Krieg war. Zwar Massenbewegung, aber nicht gesehen haben, dass wir, und ich weiß nicht, wer es mal formuliert hat, die Friedensbewegung in Amerika, diese weltweite Bewegung, eigentlich eine der stärksten Verbündeten der Vietnamesen.